und sich denn doppelt? Anschau. Und wer ist dann das? Irgendetwas stimmt nicht bei der Sache. Gargona? Du nervtötende Elfe! Du ruinierst einfach alles! Dieses Baby-Einhorn gehört mir! Erst müssen sie aber an mir vorbei. Das dürfte sich wohl einrichten lassen. Lauf! Fasst sie! Hinter dem Wasserfall! Der Wasserfall! Gleich haben wir es geschafft! Ist das dein Ernst? Du willst denselben Unsinn machen wie dein Kollege eben? Okay. Oh. Jetzt ist Schluss mit dem Wasserspiel. Und wo ist dein vorlautes Mundwerk geblieben? Oh! Sitz nicht so da und glotz. Hilf mir gefälligst auf. Ich bin nur von Idioten umgeben. Das Tromtus-Teil. Wo waren wir stehen geblieben? Übergib mir sofort dieses Einhorn! Nein, niemals! Ganz wie du willst. Es war auch nur eine Höflichkeitsfloskel. Los, fesselt sie! Jetzt lauf, Anschau! Könnte einer von euch Versagern das Einhorn festhalten? Na schön, dann muss ich es tun. Wieder einmal. Oh! Nehmt die Finger von mir, ihr nutzlosen Zwerge! Weißt du was? Wir fliegen zu dem falschen Einhorn zurück. Wo hast du dich versteckt, du unerträgliche kleine Elfe? Aha! Mia! Oh nein! Sie haben ihn! Hinterher! Nicht! Was heißt denn hier nicht? Sie haben doch Anschau! Die Luft ist rein! Komm raus! Wie ist das möglich? Da ist ja Anschau! Und wer war dann das da hinten? Bringt das Einhorn rein. Panthea wird es die Sprache verschlagen, wenn sie es sieht. Geduld, mein Sigo. Bald erlangen wir die ewige Jugend. Naja, ich jedenfalls. Ah, da sind sie schon. Ich habe es, meine Königin. Das kleine Einhorn mit dem goldenen Horn gehört euch. Bringt es herein. Nun macht schon, ihr Blödis. Unsere große Königin soll nicht länger warten. Gargona, ich wusste ja, dass du irgendwann zu irgendwas von Nutzen bist. Dafür wirst du eine Belohnung erhalten. Vielleicht sogar einen Stuhl, um dich zu setzen. Oh!